Geh mal gucken. Kinder, schläft ihr noch? Was? Oh, guten Morgen, Mann. Guten Morgen. Oh, er schläft doch nicht mehr. Okay. Wollt ihr euch zum Frühstück sitzen und ich mache euch irgendwas warm? Ja, essen wir drin? Ja, ich deck mal kurz den Tisch. Setzt euch dahin, euer Vater müsste auch gleich aufstehen. Okay. Eine schöne Sommerbrise wieder. Ich gehe mal schnell mit. Hilfe. Ich stehe lieber auf. Und wieder mal auf dem Stuhl. Endlich. Ich stehe mal auf. Wollen die Kinder drin essen? Ja. Willst du dich auch hinsetzen? Ja. Endlich. Schatz, möchtest du vielleicht irgendwas warm haben, bevor ich jetzt den Kindern was machen? Okay. Als wir das Essen am Tisch saßen. Mal gucken, wann Mama das Essen macht. Ja. Ja, das Essen machen. Ja. So, jetzt mache ich mal ein bisschen. Heute Fisch mit Tomaten und so. Ja. Okay. Dann, aber warte, ich mache euch noch was anderes. Orangensaft dazu? Ja. Ja, Mann. Hier ist euer Orangensaft. Ich leg ihn euch hin. So, ich gehe da mal wieder an. Ja, Mann. Ich freue mich schon so. Ich auch. Das Frühstück, ne? Ja, ich rück mal ein bisschen zurück. So. Ja, der müsste ja auch gleich kommen. Guten Morgen. Allerseits miteinander. Guten Morgen, Dad. Guten Morgen, Dad. Mama, wann ist denn das Essen fertig? Gleich, ich koch's noch. Gut, ich mache euch Essen. Ich geb's euch, ja. Nach dem Essen haben sie aufgeräumt. War das lecker. Ja, fand ich auch. Ich geh mal raus. Gut, Kinder, geht raus, okay. Endlich, frische Luft. Ich setze mich auch mal hin. Endlich. Morgens. Ich setze mich auch mal hin. Hier wieder hoch. Na gut, aber jetzt weiter. Na Kinder, wie war denn euer Schultag vorgestern? Scheiße. Ich habe mir irgendwie vorgestellt, dass ich eine 6 kriege. Für mich war ja scheiße wegen den Noten. Wieso, du hast gute Noten geschrieben und nur eine 4 auf dem Zeugnis? Ja, die 4 ärgert mich in Musik. Das wird aber noch schwieriger. Darum, bis jetzt hast du ja gute Noten, freu dich lieber, bevor es noch schwieriger wird. Okay. Aber naja, steig mal bitte wieder ein, weil wir fahren gleich los, okay? Ich räume jetzt auf. Als sie aufgeräumt haben, saßen sie alle im Wohnmobil. So, jetzt geht's zum nächsten Campingplatz. Ja. Sie haben ihr Ziel in einer Stunde erreicht. Eine Stunde später. Sie haben ihr Ziel